Die Brust wird immer breiter für Jura, dessen Flanke für Völkhoek, Schwunger dazwischen, Völkhoek, 1-0 Werder. Ein super Auftakt in diese Partie für das Team von Mogel Werder. Ein Blick auf den Weg, 1-5 aus meiner Sicht. Ja! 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 Da dauert Faisar, Völkhoek, Doppelpark, 2-0. Saisontour Nummer 13, Niklas Völkhoek ist jetzt wieder der... Und dann kommt der Ball hier zu Jens Stey. Ein super Tor zum 1-0. Völkhoek und Jens, Achtung, Marvin Dutsch. 2-0 Werder. Ein überragendes Tor von Marvin Dutsch. Mit Beino Gittens. Beino Gittens haut ihn rein. Jamie Beino Gittens. Gerade mal 70 Sekunden. Backporn, Philipp Max. Jakic, Tor, 8. Minute. Eintrag 1-0 vorne. Und alle Mann ab zu Christian Jakic. Aber starten im Endeffekt. Guter Kopfball für Niklas Völkhoek. Und er trifft zum 1-0. 14. Saisontor. Und der erste Runderschnitt. Völlig frei. Schmitz. 2-0. Zweites Saisontor. Es richtet sich auf Marvin Dutsch. Der sich die Verliebe gemacht hat. Und die ist gut. 3-0. 2-0. 3-0. 3-0. 3-0. 3-0. 4-0. 5-0. Bis zum nächsten Mal.